Das Auto ist ganz frisch aus den USA gekommen. Selbst die Polizei hat uns gerade hier nochmal bestaunt, weil sie das Ding irgendwie ganz cool fanden, nehme ich an. Was wir hier natürlich haben, ist diese spannende, coole Box, mit der man natürlich ganz schön viel Humbug machen kann. Der Sound of the Police, würde ich sagen. Ihr wisst Bescheid. Freunde, willkommen bei einer neuen Folge. Und was soll ich euch sagen? Wann habt ihr das letzte Mal in einem Bullenwagen vorne gesessen? Ich glaube noch nie. Die Kreuzberger Jungs werden sagen, hinten schon unzählige Male. Aber ich habe heute so ein cooles Copcar. Das Auto steht nämlich bei meinem Kumpel Julius von Unique Motors. Und der ist hier in Berlin relativ bekannt dafür, dass er immer coole Polizeiautos und Taxen und sowas alles hat. Und jetzt war ich neulich bei dem zu Besuch und dann steht da eine richtig coole Karre und ich dachte, die kann ich euch nicht vorenthalten und die könnt ihr gerne erwerben. Und ich sage euch, ich glaube oder ich bin auch sehr fest davon überzeugt, es ist eines der coolsten Police Cars, die es in Deutschland gibt. Von dem Modell weiß ich nicht, ob es noch ein zweites gibt. Wenn es ein zweites gibt, schickt mir gerne irgendwie eine Nachricht, schreibt mir bei Instagram oder verschickt mir auch irgendwie einen Kommentar oder sowas. Da wäre ich sehr, sehr gespannt. Aber als ich das Ding hier gesehen habe, war ich komplett weg. Was ich hier fahre, das zeige ich euch jetzt. Wir sitzen hier in einem 1991er Dodge Ram Charger. Also alleine der Name klingt ja schon mega geil. Und das Ding war mal ein Copcar. Ein echtes, ein originales Copcar. Ein CHP, California Highway Patrol. Und ich kann euch sagen, mit dem Ding seid ihr auf jeder Party und auf jedem Autotreffen der Boss. Also das Ding ist wirklich schon Endgegner. Das Ding fährt sich geil. Ich habe mir jetzt mal das Ding angenommen und gesagt, hört zu, ich kümmere mich mal drum. Und ich kann euch nur sagen, mega. Also das ist so eine spannende Geschichte hier. Das macht so eine Laune. Und das Ding ist einfach wirklich nur groß, sehr auffällig. Aber was soll ich euch sagen, so sind die Amis, so sind auch die Polizeikarren. Das Auto hat so viele Special Extras, die nur für dieses Auto sozusagen gebaut worden sind. Muss ich euch auf jeden Fall mal zeigen, wenn wir gleich das Auto von außen sehen. Das Auto ist ganz frisch aus den USA gekommen, hat noch keinen TÜV. Wenn der Kunde möchte, kann auch natürlich TÜV gemacht werden. Aber es ist auch möglich, dass der Kunde sich die Euro spart und das Ding selber einfach fit macht. Er sieht wirklich sehr, sehr lustig aus. Da gibt es noch ein paar Sachen, wo ich sage, das hätte jetzt auch Mario Kart auf der Twitch sein können. Aber ich würde sagen, wir steigen mal aus, gucken uns das Ding an und dann zeige ich euch noch ein paar Details von dem Ding. So Freunde, vorne aus dem Polizeiwagen ausgestiegen, das ist doch mal eine gute Neuigkeit, oder? Leute, ich kann euch sagen, ich habe das Auto gesehen bei meinem Kumpel Julius und ich muss euch sagen, also der hat ja sein Milieu mit den ganzen Polizeiautos, Feuerwehrautos oder irgendwelchen Taxen. Aber als ich das Ding hier gesehen habe, dachte ich mir, das passt wunderbar auf unseren Kanal. Deswegen stelle ich euch diesen besonderen Ram Charger vor. Wie ich schon mal gesagt habe, es ist ein originaler CHP, California Highway Patrol. Die ganzen Lichtinstrumente, die ganzen Sonderausstattung, das ist alles hier bei dem Auto noch da. Es fällt unglaublich auf. Also es ist sehr spannend, sehr auch raffiniert, was es hier für kleine Tricks gibt. Diese Spiegel hier beispielsweise, die sind elektrisch beheizbar. Würde man sich gar nicht vorstellen in Kalifornien, aber auch dort gibt es Gegenden, gerade in den Bergen, wo es auch schneit. So, das ist eine Sonderausstattung. Wenn wir uns jetzt mal, und das hatte ich nämlich vorhin angesprochen, wir kennen doch alle Super Mario oder Mario Kart. Und wenn ihr das auf der Switch spielt, dann könnt ihr doch diese Motorräder und Autos und was es da so alles gibt, das könnt ihr irgendwie alles mal einstellen mit irgendeinem bestimmten Flügel dran und sowas.
Und es gibt auch diese Mini-Reifen. Und wenn man sich jetzt das gesamte Auto in der Proportion anschaut und dann kommen hier diese kleinen süßen Reifen dazu, dann wirkt das irgendwie so ein bisschen, ja, fehl am Platz. Unser einer würde heutzutage 35er Reifen raufknallen und damit erstmal schön in den Offroad-Park fahren. Aber so wurden die Dinge original ausgeliefert, so ist er da. Wie ihr natürlich auch sehen könnt, hat er Allrad, was natürlich sehr praktisch ist, was sehr cool ist. Und die Jungs werden das bestimmt gebraucht haben. Zum gesamten Zustand von dem Auto, weil das ist natürlich auch wichtig für die Leute, die sagen, ich hätte super Interesse an dem Auto, weil es halt so selten ist. Oder weil ich generell Bock auf eine Cop-Karre habe und sage, das ist hier wirklich was Besonderes und das Ding darf ruhig in meine Garage. Der allgemeine Zustand von dem Auto würde ich mit einer ehrlichen 3 einschätzen. Der hat natürlich seine Macken, das sehen wir auch hier vorne an der Haube, da kommt ein bisschen der Lack hoch. Wir dürfen eine Sache nicht vergessen. Diese Kisten hier wurden dafür gebaut, dass sie genutzt werden. Das hier war nie beabsichtigt worden, dass das irgendwann in einer Sammlung oder bei irgendeinem Autoliebhaber landet, sondern das musste funktionieren. Und dementsprechend, das Ding wurde wahrscheinlich 400.000 Mal nachlackiert, hat ungefähr wahrscheinlich 10 Hot Pursuits mitgemacht und hat wahrscheinlich, keine Ahnung, 3 Überschläge mit dem Ding hier provoziert. Also wir wissen es natürlich nicht, aber die Dinger sind natürlich, er wirkt. Ne? Er hat eine Ausstrahlung, man schaut sich das Auto an. Selbst die Polizei hat uns gerade hier nochmal bestaunt, weil sie das Ding irgendwie ganz cool fanden, nehme ich an. Nach meinen Informationen haben auch nur die CHP Ramcharger diese Seilwinde hier vorne bekommen. Ich habe mal so ein paar Bilder bei Google eingegeben, weil wie gesagt, ich bin überhaupt nicht der Typ, der jetzt hier im Thema steht. Aber natürlich interessiert mich das. Die Seilwinden wurden so nur bei den Fahrzeugen ausgeliefert. Mit einem TÜV-Prüfer gesprochen und der hat gesagt, das ist eintragungsfähig. Jetzt denkt ihr euch, warum hängt denn hier so ein komisches Ding draußen und was für eine Bedeutung hat das? Gebt mir eine Sekunde, ich zeige euch das. Und zwar könnt ihr mit dem Starterkabel hier, das schließt ihr hier an und dann könnt ihr jedem einen Jumpstart geben, der auf der Straße irgendwo nur liegen geblieben ist. Sehr, sehr coole Geschichte, fand ich irgendwie sehr beeindruckend und ja, muss man auch erstmal auf die Idee kommen. Aber es wird natürlich den Jungs auf der Autobahn geholfen haben, um das deutlich schneller abzuwickeln, anstatt dass man erstmal an die Batterie muss. Haube kann zubleiben, angestöpselt und los geht's mit dem Saft. So, natürlich geht es auch an das Herzstück. Der Julius ist gerade in Los Angeles Autos kaufen, deswegen hatte ich jetzt gar nicht mit ihm Rücksprache gehalten. Zum Motor. Ich glaube, es ist ein 360er. Wenn ich richtig informiert bin, könnte aber auch ein 318er sein. Ihr dürft es gerne in die Kommentare schreiben, dann bin ich ein bisschen besser aufgeklärt und habe ein bisschen Ahnung von dem, was ich überhaupt tue. Weil, wie ihr das ja wisst, keiner der Oldtimer-Händler hat jemals Ahnung gehabt von dem, was er tut. Er versucht ja eigentlich nur, die Leute abzuziehen. Aber Spaß beiseite. Der Motor läuft echt sehr gut, da war ich echt überrascht. Ansonsten, was haben wir hier noch? Getriebe war auch soweit alles kein Problem. Das ging sehr, sehr entspannt. Wir haben hier vorne einen Relaisschalter, um die ganze Lichtanlage und sowas anzuschmeißen. Fand ich ganz spannend, kann ich euch gleich mal zeigen. Der Sound of the Police, würde ich sagen. Ihr wisst Bescheid. Hier haben wir noch das Datatag. Da sind dann die einzelnen Optionen und wie das Fahrzeug ausgeliefert worden ist, nochmal vermerkt. Das ist dann für die Mopa Generation, die immer als allererstes das Datatag anfragt. Das ist auf jeden Fall auch noch vorhanden. Wir gehen einmal rums ums Auto, damit wir uns den nochmal von hinten anschauen. Denn auch das hübsche Hinterteil ist nicht zu verachten mit dem Auto. Zuerst einmal dürfen wir eine gefühlt 4 Meter hohe Antenne einmal kurz hier wahrnehmen. Also wenn du bei Gewitter unterwegs bist, dann kannst du hiermit quasi Wetten abschließen, wann dich der Blitz trifft. Aber das ist ja gar nicht so schlimm im Auto. Auch besonders, dass die Ramcharger von der Polizei nämlich hinten einen Scheibenwischer bekommen haben. Das war wohl auch eine zusätzliche Option und so auch gewünscht. So, ansonsten, wir haben hier noch mal eine Signallampe, fand ich auch ganz spannend. Wir haben auf jeden Fall noch mal eine Kiste mit Utensilien, Werkzeug, was halt alles so ein bisschen zum Auto dazugehört. Wir haben hier sogar, das habe ich gerade gesehen, ich vermute mal, das wird für das Spritzwasser auf der Heckklappe sein, nochmal ein Spritzwasserbehälter, auch sehr
Sehr interessant, wie die da eine Lösung gefunden haben. Ja, ansonsten, wie ich schon mal gesagt habe, der Lack ist ja mehrmals nachlackiert worden, aber man hat ein gleichmäßiges, ebenes Bild, das passt. Das ist jetzt hier nicht so, dass man sagt, das ist irgendwie unangenehm oder man traut sich mit dem Auto nicht weg oder man müsste es erstmal neu lackieren. So ist es überhaupt nicht. Man kann hier ganz entspannt einsteigen und auf einer Autoshow flexen, sofern man das möchte. Ne? Wir schauen uns auf jeden Fall mal den Innenraum an, weil der ist wirklich sehr, sehr nice. Was sofort auffällt und was wir natürlich auch von den Filmen kennen, ist dieser Suchscheinwerfer. Der ist hier natürlich auch montiert. Wie das Ding funktioniert. Ah, guck mal, jetzt dreht er sich. Ah, siehst du? Naja, also so kannst du dann nach den Verbrechern suchen. Ich würde aber sagen, die ganze Armaturen und die ganzen lichttechnischen Einheiten, die zeige ich euch nochmal von drin. So. Also, was haben wir denn hier drin? Wir haben eine Lenkradschaltung als Automatik. Wir haben ein Allrad, den wir schon mal angesprochen haben. Hier ist dafür der Schalthebel. Der Tacho zeigt an 199.000 Meilen. Das kann mehr sein, das kann weniger sein. Das ist im Moment so nicht hundertprozentig nachvollziehbar. Das Interessante bei diesen Fahrzeugen aus den Behörden ist, dass wenn die verkauft werden, die gehen ja über Auktionen weg, dann wird keine Service-Historie mitgegeben. Das heißt also, falls ihr irgendwas sucht, wo ihr sagt, hey, ich hätte da gerne eine komplette Historie zu, wird es schwierig, weil die Behörden geben das nicht raus. Generell weiß man aber, dass solche Fahrzeuge von den Behörden regelmäßig gewartet werden, weil die müssen halt wirklich on-point funktionieren und da wird eben nicht gespart an irgendeinem Ölwechsel oder an irgendwelchen anderen Geschichten. Das muss alles funktionieren. Was wir hier natürlich haben, ist diese spannende, coole Box, mit der man natürlich ganz schön viel Humbug machen kann. Das würde ich euch gleich gerne mal zeigen. Dafür müssen wir die erstmal einschalten. Da gibt es einen Schalter im Motorraum. Den können wir schnell nochmal betätigen, damit ihr mal seht, wie das die Cops in Amerika machen. Und hier haben wir so einen kleinen Schalter, einen kleinen Kipphebel. Der ist angeschlossen. So, zack, jetzt hat es geklickt und jetzt let the magic happens. So, einmal aktivieren. Richtig Rambazamba. Das Problem ist, wir hatten hier die Polizei um die Ecke. Ich würde ungern riskieren wollen, dass die uns dann hier abführen, weil wir denen irgendwie zu viel Krawall machen. Auf jeden Fall funktioniert das. Das Ding macht richtig Höllenlärm. Hier kannst du auch nochmal andere Ton... Das ist natürlich eine sehr coole Spielerei. Ich habe mit meinem TÜV-Prüfer darüber gesprochen. Der hat zu mir gesagt, das kann generell dranbleiben, aber diese Rotation und sowas, die müssten raus. Das ist auch mal von Bundesland zu Bundesland unterschiedlich. Da muss man sich vor Ort eben mal mit seinem TÜV-Prüfer unterhalten. Aber prinzipiell kann man den Gesamtlook vom Auto auf jeden Fall erhalten lassen, so wie er ist. Das ist schon mal das Gute daran. Was ich nochmal sagen muss, ist, dafür, dass es ein Behördenfahrzeug hat, der natürlich eine sehr saubere, ordentliche Innenausstattung. Das hat damit zu tun, dass die Sitze vorne schon mal neu bezogen worden sind. Ansonsten, ich glaube, der Teppich wurde auch schon mal neu gelegt und der Dachhimmel sieht auch schön sauber aus. Das heißt also, es ist jetzt nicht so ein keimiges, ekliges Fahrzeug, wo man eigentlich Angst hat, sich drin irgendwie noch irgendeinen neuen Virus einzufangen. Ganz im Gegenteil, die Sitze hier, die sind super bequem, gerade mit diesem Velourstoff. Also das ist sehr angenehm, das kann ich auf jeden Fall sagen. Auf der Rücksitzbank habe ich zwar nicht gesessen, aber die sieht, dadurch, dass sie ja wahrscheinlich hier keine Verbrecher mitgenommen haben, sieht die auch sehr, sehr gut aus. Alles in allem würde ich sagen, wie ich das vorhin auch schon gesagt habe, es ist natürlich ein Fahrzeug, was super, super selten in Deutschland ist. Wenn es überhaupt ein zweites davon gibt, da bin ich mir gar nicht sicher. Aber das könnt ihr gerne mir nochmal in die Kommentare schreiben. Mich würde interessieren, wie findet ihr diese Art von Autos? Sollen wir öfter mal ein Polizeiauto auf den Kanal nehmen? Habt ihr vielleicht ein Polizeiauto, wo ihr so ein bisschen von der Technik erzählen könnt? Sei es vielleicht ein altes deutsches Auto oder vielleicht ein altes aus der UdSSR. Sehr spannend. Ich bin da super offen und interessiert dran und lerne auch gerne immer was dazu. Ansonsten, wenn euch das Auto jetzt gecatcht hat und ihr sagt, boah, da habe ich richtig Bock auf die Kiste, meldet euch bei uns, das ist gar kein Thema. Von mir war es das erstmal. Ich hatte viel Spaß mit dem Auto. Ich hoffe, ihr auch. Könnt mir gerne mal in die Kommentare reinschreiben, wie ihr das Auto fandet. Ansonsten war es das von mir und bis zum nächsten Mal.